Lisa! Lisa! Sogar ein Nötli ist drin gelegen. So. Naja, das zähle ich nicht. Ja, wo kommen die alle her, Mann? Kommen immer viel, gell? Ja, kommen da Leute und Leute und Leute und Leute. Das hört nicht auf. Wir haben diverse Anbieter gehabt. Sie haben aufgehört mit denen. Die da Mal aufpassen zum Taxi. Hier vor. Tschüss. Aha, Papa, gehen wir auch gleich. Ich muss auch gehen. Urinieren. Draußen bin. Ich werde das so nicht hin und her gehen. Ich auch nicht. Die dürfen Sie gerne ein bisschen anführen, dann geht es sofort Hure schnell. gefolgt. Oder gehen wir in San Francisco hin.